Okay, Kokerianer da draußen. Es geht weiter bei Zelda und Ocarina of Time. Und ich befind mich im Geistertempel. Oder Schattentempel. Ich hab keinen Plan mehr. Drauf geschissen. Aber mir is aufgefallen, wart einmal. Ich muss noch mal aussehen. Weil offline saus ich meistens immer ein bissel rum und schau mich um. Und da is mir was aufgefallen. Du, geh weg da. Pass auf. Hier, da tanzt der Kaktus. Hau bloß ab. Da hinten gibt's den Goodie. Seht ihr das? Da ist ein Spalt. Pass auf, ein Blümchen. Ja, warte mal. Schlechter Zeitpunkt. Seht ihr das? Eine Höhle. Und da krieg ich, pass auf. Eine Fee natürlich. Ein sexy Hexi. Wobei, die schön is nicht. Pass auf, der tudel ich was vor. Dann springst du raus. Oh, du geile Fee, erhöre mich. Mal schauen, was die hat. Ja gut, ganz dicht, dann soll ich nicht. Aber das muss ich gewinnen, dass da drinnen alle spinnen. So, meine Chefin, quatsch nicht rum. Mach den mächtigen Zauber aus. Und da krieg ich jetzt Nayru's Umarmung. Ein Schutzzauber. Ja gut, vielleicht könnt ma brauchen. Ja, also gut, geh lieber. Also, dann heiraten die wirklich noch. Pass auf, Energie voll. Abmarsch. Da hab ich zumindest einen Zauber gekriegt. Besser als gar nix. So, dann müssen wir wieder da drin den Tempel aufmischen. Also, sie mischen wieder raus, auf. Jetzt fix. Oh, da zu. Der wird der Link narrisch. Pass auf, da war der Zauber. Aber nicht bei mir geht. Und wir müssen jetzt zu meiner Rechten rein. Ich glaub, da war ich schon hinten, oder? Da hab ich den Block verschoben. Da ist mehr da. Da ist ein Kristall. Wenn ich überhaupt behaupte, ich muss den Typen weghauen. Dann hauen er weg. Pass auf, der Schädel ist geflogen. Pass auf, Bruder. Mit dem Hagel, da geht die schon. Ja, Ja, kumm ich dann wo eini? Wobei, mir is wurscht. Oh Gott, der Wolfi. Wolfgang, hau ab. Ja, ich flenne nimmer. Ja, das is wurscht. Pass auf, da bin ich wieder in der Melodie. Weil. Moment, umschauen. Meistens schau ich nicht genau. So, ich sag mal, jetzt Zeldas Wiegenlied, oder? Aber so nicht. Link, Beherrschung. Das haben eigentlich Kinder. Das kann aus dem FF schon langsam. Zumindest kann man's erwarten. Pass auf, ein Kistel, ja, da komm ich um mich. Wirst sehen. So, dann kriegen wir jetzt. Haben wir schon Karten gehabt? Wenn nicht, dann krieg ich jetzt. Oder der Kompass. Pass auf. Oh, heiliger Kompass. Was sagst denn du? So, ich befind mich auf 1F. Ja gut, ich muss rechts um, gell? 2F, da war ich auch schon mal. Auf 3F befindet sich der Boss. Und 4F. Und da drin keine Schweinerei, oder was? Pass auf, da haben wir jetzt. Oh Gott. Die, wenn ich schon seh, dann sperr ich mich gleich. Ich hab mir so erwartet, dass er die Dinger sammelt. Am besten hol ich das mit der Schlung. Skulltula, die hör ich schon. Die Luder. Aber Bruder, da drüben. Wie soll ich da raufkommen? Mit den Gleitschiffen geht nix. Warte mal. Bleib drum, hä? Jawohl. Au. Genau ins Kreuz rein. Ja, der Mann, den brauch ich eh noch. Pass auf, da auf die Schnauze. Der macht mir die Tür auf. Aber Bumm da drin. Au. Ich glaub, das ist der gereinigt. Moment, muss mich entschuldigen. Hier, der Schlüssel. Und dann kann ich rauf. Da ist aber plopp. Ein Problem oder was? Vorsicht! Blood Baby. Alter, wegbrudden, oder? Mir wille mit dem King widder hinten aussie. Un die Skulltula befindt sich wahrscheinlich hinter dem Block, oder? Aber wie krieg ich den weg? Wart emol. Ich glaab, der hat die Schilde, ich muss wegzaubern. Der Flöte. Na, wie schaut's denn aus? Au. Keine Schweinerei, du. Jetzt is grad die Frage, da, wer brauch ich? Brauch ich die Hymne der Zeit oder was? Der Doppelblock, wie schaut aus? Schön wie du. Wahrscheinlich, oder? Gott, der Dinger. Pass auf, der Block geht weg. Hey, du. Die, wie weit war das? Schau mi noch. Nummer 40. Aha. Der hat sofort wieder was gegeben, oder? Bei 40. Alter, Franz Xaver, du stört mich nicht. Muss du nicht. Genau. Pass auf, der Blob do. Komm, sag mal, der frisst die zusammen. Und beide wieder nicht. Bei der Rubine, gell? So, wir befinden uns jetzt auf F2. Ja gut, damit irgendwo dran, oder? Geht raus. Wer ist hier? Ja, du Schwein eines Schweines. So, dreimal in die Schnauze gehaut. Bleib die Pfoten, du. runter wär. Und? Blinkt wieder das? Pass auf, da brennt eine Kiste oben. So, Kiste Nummer 2. Oh, super. Eine Schweinerei. Pass auf, das war die Rätsellösung. Und der da hinten? Wobei, Kisten sind alle weg. Das heißt, es gibt keine mehr. Deswegen kann ich mich gehen um. Pass auf, der Franz Xaver. Pass auf, dort war ich schon mal, gell? Da bin ich allerdings auf der anderen Seite nochmal. Alter, bin ich da einfach. Pass auf, Herz entsorgt. Da drum. Aber wahrscheinlich komm ich dann auf 3F, oder? Geht davon aus. Da ist der Hagel. Muss da oben? Ja, nicht, oder? Wüsst nicht warum. Bei der Skulltula. Aber seht ihr das? Da mein ich was. Alter, du Frankie. Da drunten muss ich wahrscheinlich eine Melodie spielen. Aber jetzt mal Stiefel raus. Link speichert einmal. Aha, nicht das. Bei der Decke was. Da bring ich hin. Da drüben ist ein Schalter. Pass auf. Auf die Titten. Meine Güte. Gib mir ein bisschen blöd. Sehr fix, wir gehen ummi. Fakt is, wir müssen ummi, gell? Damit ich meine Melodie spielen kann. Aber springen is nicht drin, oder? Wobei, geht. Na, wir gehen weg. Die Dudelrunden. Ja, super. Hey, das is doch e Kisten. So, ich bleib wieder. Problem oder was? Ich wollt, wenn ich die Melodie spiel, dann geht die Uhr auf die. Aber scheinbar nicht. Weil er hat der Schulter bezweckt, der die Tür aufgeht. Bei der Kiste, ich seh die schon. Wobei, die hab ich. Meine, die is das Wichtigste. Kistentechnisch is abgeräumt. Damit ich theoretisch wieder da hinten hin, oder? Da drum. Das hab ich da in der Mitte. Das is wahrscheinlich der Schalter da hinten, oder? Der is um. Also, Buben, die verzagen, das lösen wir schon. Irgendwie. Ja, ich bin nur nicht. Das hab ich, Chef. Was ein Problem, ja? Geh aus. Oh Gott. War diese Pfeife mit dem Feuer? Anfällig für Feuer. Wenn er Feuer möchte, kriegt er uns. Moment, die Brot wickert. Genau, ja, was für den Latz. Und das Knäpplein, da hat er Bomben. Damit er fliegt. Bei der Feier, super. Und jetzt? Da brauch ich en Key. Oh, boom, wer hat den Key von euch? Aha. Wir haben drei Gegner, nun können wir schwimmen. Ja, schon wieder. Der ist ein bisschen lieb. Ja, Beine rasiert. Das ist. Na ja. So, wir legen schon wieder ein gutes Tempo vor, gell? Oh Gott. Der eiserne Prinz. Möcht wieder rauf, wa? So wie die andere Pfeife. Dort unten. Aber draußen gibt's doch drei Kisten, gell? Auf der drüben Seite genauso. Ja gut, haben wir den Victor. Hey, Mutter. Ja gut, wird die gleiche Taktik. Au. Und die gleiche Watschen. Kuckuck, wo bin ich? Au, ich bin durch. Na, wie will ich? Alter, wo drin wurde schon verloren? Der Gott, der baut ein bisschen lästig, ey. Au, bumm. Das ist durchgebrochen. Alter, da draußen. Gib den durch. Das ist schon der Master Key? Noch nicht, oder? Ein Spiegelschild. Aha.